Das in Unzburg, in Unzburg herumzusehen und zu hören und zu fühlen war, ist und sein wird. Der Wind, das Wind, der Hild, das Mädchen, der Junge, der Rehe, der Hase, der Igel, der Mann, die Frau, die Nacht oder begleitet, die Obdachlosen, die Schachstieler, die Bäume, die Vögel, die Blumen, die Gräser, die Büsche, die Decke, das Brot, der Wein, das Haus, das hier stand, die Menschen, die Wege, der Lärm, die Stille dazwischen, unser Atem, unsere Worte, unser Staunen, unser Träumen, unser Gefühl, unser Wille, unser Beton, unser Lachen, unser Weinen, das Rauschen der Bäume und das Rauschen der Autos in der Ferne, das Licht zwischen den Wolken, die Sonne im Nebel, die Blätter der Bäume und die Blätter mit den geschriebenen Worten, die vorbeigehen und die bestehen bleiben, die Hörer, die Zusehen, die Wegehehren und uns, die wir hier sind und uns, die wir hier waren und uns, die wir hier sein werden. Vielen Dank. Vielen Dank.